Weißt du, wohin er will? Zu unserem Haus. Weil dort unsere Mom ist. Wie weit ist es? Über die Insel. Was ist mit deinen Leuten? Wir nehmen Wanderpfade. Die werden uns nicht sehen. Sicher, dass die Wolves heute Nacht angreifen? Ja, das hat mir mein Freund gesagt. Sie nutzen den Sturm als Deckung für ihren Angriff. Außer Isaac ändert seine Meinung. Euer Anführer, Isaac. Was will er? Dass die Kämpfe enden. Aber zu welchem Preis? Inzwischen zu jedem. Hier oben. Meinst du, du kannst klettern? Es ist der kürzeste Weg. Abby! Ich hole Vorräte. Nur für den Fall. Kennst du die? Hab sie schon mal gesehen. Tut mir leid. Wegen deiner Freundin. Nicht zu ändern. Oh. Ist das euer Dorf? Nein, das ist Hayden. Unseres liegt dahinter. Oh nein. Was ist das? Das ist unser Warnsignal. Deine Leute sind hier. Die ganze Insel ist jetzt alarmiert. Wir müssen uns beeilen. Isaac. Wir kürzen durch das Holzlager ab. Los, nach. Wie viele Leute leben hier? Über 1000. Wie viele Soldaten? Die Hälfte von uns ist gefechtsbereit. Was macht die andere Hälfte, wenn meine Leute ankommen? Manche verstecken. Die meisten kämpfen. Okay. Wo sind alle? Kämpfen. Möge uns ihr Licht durch den Sturm führen. Wenn du in Finsternis wandelst, suche nach dem Licht. Was war das? Hat mein Dad immer gesagt. Wir müssen da hochklettern.
Sicherheit! Los! Gar nicht gut. Wie kommen wir hier durch? Das Tor ist abgesperrt. Die Sägemühle. Das große Gebäude rechts mit den Fackeln. Da kommen wir raus? Ja, da können wir durch. Perfekt. Dann los. Schließt das Tor! Riegelt das Lager! Reinige deinen Geist. Das wird eine lange Nacht. Denk daran. Nur durch die Angst finden wir wahre Stärke. Ich bin nicht bereit. Für das Wohl deiner Nächsten und für dein Land bist du bereit, wenn die Zeit kommt. Das wirst du büßen, Yara! Er ist gefallen! Davon!
Nein! Sofort loslassen! Ich glaube, das war's. Ja, Du bist okay? nur außer Atem. Komm schon. Hier lang. Ach du Scheiße. Wir beschützen uns. Isaac, was tust du da? Das ist ein Geschenk. Sie sind jetzt in unserem Gebiet. Zeigen wir ihnen, was sie verdienen. Durch ihre Liebe werden wir überleben. Wohin jetzt? Ja, am Holzlager. Wohin haben Sie die Kinder gebracht? Wir haben überall Unterkünfte. Wenn es hart auf hart kommt, bringen wir sie von der Insel runter. Gut. Wir mussten über die Insel kommen. Unser Dorf ist gleich auf der anderen Seite des Ackers. Super.
so viele Wolves? Es sind mehrere Dutzend. Wie konnten wir das zulassen? Es ist jetzt egal. Halt dich nur bereit. Die Ausreißerin ist hier! Mit einem Wolf! Sieht sie jemand? Durchkämmen wir das Gebiet. Findet sie, verdammt. Sieht sie jemand? Sie hat sie auch hinter. Sie sind im Maisfeld! Rachel! Wo sind sie hin? Findet ihr Versteck. Findet sie.
Kommen wir zum Dorf. Hier drüben. Hier ist es. Komm schon. Was macht der Arm? Tut weh. Hier lang. Das ist es. Abby, hilf mir. Oh Gott sei Dank. War sie das? Ich wollte nur mit ihr reden. Ich wollte, dass sie mich versteht, aber sie hat mich nur angeschrien. Dann ging sie auf mich los. Ich wollte sie aufhalten. Ich habe sie nur von mir weggestoßen und sie ist gegen den Tisch gefallen. Und Hör zu. Yara, Du hast dich nur verteidigt. Du hast nichts falsch gemacht. Alles wird gut, ich verspreche es. ich will hier weg. Ja, ich auch. Komm. Hey, Kleine. Na los. Hier. Yara, ich hätte nie... Okay. Bin froh, dass wir dich gefunden haben. Auf geht's. Was ist los? Los? Überall auf der Insel. Wir stehen das durch. Sie beschützt uns. Sollten wir nicht zu unserem Boot zurück? Nein, Kampfgeräusche von da hinten. Ich höre überall Kampfgeräusche. In Haven gibt's viele Boote. Das dachte ich auch. Wir können durch die Altstadt abkürzen, die Hauptstraße meiden. Wie weit weg ist Haven? Weit. Aber es ist unsere beste Chance. Folge uns einfach weiter. Und voran. Alle sind weg, um gegen die Wolves zu kämpfen. Ja. Was macht dein Arm?
Ihm geht's gut. Immer müde. Yara, Mom hat mit ganzem Herzen geglaubt. Ich weiß. Warum ist ihr das dann zugestoßen? Unser Glaube macht uns nicht unsterblich. Verlust lauert an jeder Ecke. Sie führt uns. Das ist die Straße runter. Los, rein. Schnell. Unter die Tür. Schnell. Lassen so viele Leute zurück. Wir können ihnen nicht helfen. Ich weiß. Bleib nah bei mir. Okay. Oh Gott. Wir müssen von der Straße runter. Nerv. Abby. Hier lang. Können wir die umgehen? Ja. Wir gehen woanders lang. Gasse auf der anderen Seite. Los. Kriecht unter den Truck. Abby, wir brauchen deine Hilfe. Na komm. Sind die Wolves noch in der Nähe? Ich weiß nicht. Geh einfach weiter. Yara. Hier lang. Hab eine! Yara! Abby! Yara! Yara, steh auf! Schüsse! Na los! Yara, bitte! Wir müssen weg. Nein! Schneller! Nein! Ich sehe jemanden! Ich lasse sie nicht hier! Zurück! Waffe weg! Los! Oh, Scheiße! Es ist Abby. Ich sagte zurück! Zurück! Isaac! Was zur Hölle machst du? Lass mich das erklären. Was ist da hinter dir? Mein Lebensretter. Geh aus dem Weg, wir klären das zu Hause. Er gehört nicht zu denen, bitte. Abby, weg da. Verdammt, er ist noch ein Kind. Du hast 3 Sekunden, um von dem Scar wegzugehen. 1, Willst du mich wirklich erschießen? 2. Ich werde nicht weggehen. Nein! Zur Hölle!
müssen weg. Sie ist tot. Oh mein Gott, sie ist tot. Lev, komm schon. Das waren deine Scheißleute. Hey, ich bin auf deiner Seite. Hör zu. Wir müssen uns hier rauskämpfen, okay? Und dann musst du uns zu diesen Booten führen. Wir lassen uns nicht aufhalten. Ja? Okay. Okay. Mir nach. Gefunden! Zur Hölle mit dir! Hier drüben! Links von uns. Hinter dem Regal! Sie sind zum Gras gelaufen! Wir haben sie! Da unten! Abby, du verdammte Schlange! Rechts von uns. Sie verstecken sich da! Erledige sie! Oh, fuck! Abby! Geradeaus! Sie! Bist du noch da? Ja, Los, zum Ausgang. Warte mal kurz. ich halte die Augen offen. Verdeckung. Abby, diese Wolves sind tot. Ist doch egal. Wir verschwinden von dieser Insel. Dort gehen wir durch. Lev, hol die Leiter runter.